Ich war einmal ein Jedi-Ritter, genau wie dein Vater. Ich weiß nichts von ihm. Er war der beste Raumpilot in der ganzen Galaxis und listenreich im Krieg. Und er war ein guter Freund. Du sprichst von der Prophezeiung, dass einer der Macht das Gleichgewicht bringen wird. Und du glaubst, es ist dieser Junge? Meister, ich habe euch schwer enttäuscht. Ich habe eure Ausbildung nicht angemessen zu würdigen gewusst. Ich war hoch mit dich. Ich bitte um Entschuldigung. Du bist stark und klug, Anakin, und ich bin wirklich sehr stolz auf dich. Ich habe dich ausgebildet, seitdem du ein kleiner Junge warst. Ich habe dir alles beigebracht, was ich muss. Und du bist ein größerer Jedi geworden, als ich jemals hätte werden können. Was ist mit mir? Ich habe an dich geglaubt. Ich war an deiner Seite. Ich weiß, dass ihr an mich glaubt, Anakin. Ich kann nicht länger hierbleiben. Und ohne euch. Ich verstehe dich. Sogar mehr, als du denkst. Ich spüre, Große. Furcht in dir, Skywalker. Ich kann gut verstehen, wenn jemand den Orden verlassen möchte. Du verfügst über Hass. Du verfügst über Zorn. Doch du benutzt sie nicht. Es war auch nicht das erste Mal, Anakin. Erinnerst du dich, was du mir über deine Mutter erzählt hast? Und die Tusken, Räuber? Qualen, Schmerzen, Tod, ich spüre. Dann konnte ich sie nicht retten. Ich weiß, dass ich es geschafft hätte. Etwas Schreckliches ist geschehen. Du bist nicht allmächtig, Annie. Das sollte ich aber sein. Der junge Skywalker leidet Schmerzen. Furchtbare Schmerzen. Sie sind tot. Ich habe jeden Einzelnen umgebracht. Das ist alles Obi-Wans Schuld. Er ist eifersüchtig. Er lässt mich nicht weiterkommen. Wie wäre es mit einem kleinen Blick in die Zukunft? Dein Vermächtnis, wie das deines Meisters, besteht nur aus Tod und Zerstörung. Erkennt euch selbst. Erkennt, wer ihr einmal werdet. Ich verfüge über die Marken, die zu retten, wie du lebst. Du musst dich entscheiden. Ich kann mir das nicht weiter ansehen. Vernichten die Sith. Wir müssen Entsendet mich, den Imperator zu töten. Ich werde Anakin nicht töten. Verwirrt von der dunklen Seite, der junge Skywalker geworden ist. Die Zeit ist gekommen. Der Junge, den ausgebildet du hast, verschwunden ist. Führt die Order 66 aus. Aufgegangen in Darth Vader. Was habe ich getan? Ivan, versprich mir. Versprich mir, dass du den Jungen ausbilden wirst. Ja, Meister. Er ist der Auserwählte. Er bringt das Gleichgewicht. Er riebe dich. Ich habe etwas vollbracht. Ich habe Frieden, Gerechtigkeit und Sicherheit für mein neues Imperium geschaffen. Dein neues Imperium? Zwingt mich nicht, euch zu töten. Ich habe an dir versagt, Anakin. Ich habe an dir versagt. Das ist das Ende für euch, mein Meister. Du hast mich zurückgelassen. Du hast mich im Stich gelassen. Du warst egoistisch. Weißt du, was aus mir geworden ist? Ich habe angefangen zu glauben, dass ich wüsste, wer hinter dieser Maske steckt. Aber das kann unmöglich sein. Mein Meister könnte niemals so abscheulich sein wie du. Dann wirst du sterben. Und nun tötet die Schülerin ihren Meister. Es ist vorbei, Anakin. Ihr unterschätzt meine Macht. Versuch es nicht. Dachtet ihr würdig? Ihr könntet mich besiegen. Ihr habt versagt. Meister. Anakin. Anakin. Anakin ist tot. Ich bin, was geblieben ist. Tu, was getan werden muss, Lord Vader. Zögere nicht. Zeige kein Mitgefühl. Dann ist mein Freund also wirklich tot. Genau wie ich euch vernichten werde. Ich hätte wissen müssen, dass die Jedi planen, die Herrschaft zu übernehmen. Anakin, Kanzler Palpatine ist das Böse. Nach meiner Meinung sind die Jedi das Böse. Nun, dann bist du verloren. Ich habe der Republik den Frieden gebracht. Ich bin mächtiger als der Kanzler. Ich kann ihn stürzen, wenn ich... Du warst der Außerwählte. Es hieß, du würdest die Sith vernichten und nicht, dass du dich hineinschließt. Du würdest die Macht ins Gleichgewicht bringen und nicht ins Dunkel stürzen. Ich hasse euch! Du warst mein Bruder, Anakin. Ich habe dich geliebt. Wir dachten, er wäre gekommen, um uns zu helfen. Sie waren die einzige Familie, die ich hatte. Und er hat sie abgeschlachtet. Ihr müsst euch nun von eurer Schuld befreien. Befreit euch selbst, indem ihr wählt. Ich gab dir die Wahl. Leb oder stirb. Nur der Außerwählte kann meine beiden Kinder zähmen. Nun habt ihr erkannt, wer ihr wirklich seid. Wo ist Padme? Ist sie in Sicherheit? Geht es ihr gut? Bedauerlicherweise habt ihr sie wohl in eurem Zorn getötet. Aber viel stärker. Ist unmöglich. Und gefährlicher, als irgendwer ahnen konnte. Sie hat gelebt. Ich habe es gespürt. Weder hat sich von der dunklen Seite der Macht verführen lassen. Vivan hat dir nie erzählt, was wirklich mit deinem Vater passiert ist. Er hat mir genug erzählt. Er hat mir gesagt, dass sie ihn umgebracht haben. Nein, ich bin dein Vater. Nein. Das ist nicht wahr. Erforsche deine Gefühle. Du weißt, dass es wahr ist. Es mangelt dir an Überzeugung. Für euch, mein Meister. Hier steht eure Niederlage. Ihr könnt nicht in die Kompobie wahrnehmen. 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 Ich bin ein Wursch. Ihr nicht gemacht habt. Das verschwiegen. Du hast mir damals gesagt, Vader hätte meinen Vater verraten und ermordet. Mein Vater wurde von der dunklen Seite der Macht verführt. Er war nun nicht mehr Anakin Skywalker. Er wurde das Wehmer. Ihr habt nicht an mir versagt. Ich habe es akzeptiert, dass du einmal Anakin Skywalker warst. Mein Vater. Ich weiß, es ist noch viel Gutes in dir. Der Imperator hat nicht alles, was gut war, in dir zerstört. Fühle deinen Konflikt, beweihe dich vom Hass. Ihr habt. Für mich ist es dafür jetzt zu spät, mein Sohn. Anakin Skywalker. Nicht getötet. Ich weiß. Strette mich nieder mit all deinem Hass. Und du hast deinen langen Weg zur dunklen Seite der Macht damit beendet. Ihr habt versagt, Hohalt. Ich bin ein Jedi. Genau wie mein Vater vor mir. Ganz wie du willst, Jedi. Du hast so viel von deinem Vater in dir. Du hast so viel von deinem Vater in dir. Du hast so viel von deinem Vater in dir. Du hast so viel von deinem Vater in dir. Du hast du hast.